erst einmal danke für den Ring. Ist hilfreich, dass er wieder da ist, nachdem du ihn gestohlen hast. Wisst ihr noch, ich habe gesagt, es liegt nicht an mir, ob ihr beide hier bleiben könnt. Nun ja, wenn ihr mal schauen möchtet. Sie sind ein Multitalent, Kayla. Denken Sie, Sie sind der Aufgabe eines Interims-Event-Managers gewachsen? Ich habe jetzt das Sagen. Klar, und diese Hochzeit ist eine gigantische Verantwortung. Es ist die Chance, auf die ich gewartet habe. Und ich darf es nicht verbocken. Ihr zwei müsst also verschwinden. Vielleicht könnt ihr doch bleiben. Aber nicht so. Komm her, Kamerchen! Wisst ihr was? Ihr wollt doch hier bleiben. Von mir aus. Unter einer Bedingung. Ihr beide müsst mir beweisen, dass ihr euch vertragen könnt. Und haltet euch so weit wie möglich von hier fern. Verstanden? Also morgen verbringt ihr beide den ganzen Tag zusammen. Nur ihr zwei. Da draußen. Im Big Apple. Und wenn ihr das hinbekommt, dürft ihr bleiben. Haben wir einen Deal? Euer Fahrer holt euch um 9 ab. Seid pünktlich. Wisst ihr noch, ich habe gesagt, es liegt nicht an mir, ob ihr beide... An jemandem liegen. Means to be up to somebody. Zum Beispiel, es liegt an mir. It's up to me. Es liegt an dir. It's up to you. Und diese Hochzeit ist eine gigantische Verantwortung. Die Verantwortung. Responsibility. Zum Beispiel, ich trage die Verantwortung für meine Kinder. I'm responsible for my kids. Note, die Verantwortung tragen. To be responsible. Ich übernehme die Verantwortung dafür. I take responsibility for that. Please note, die Verantwortung übernehmen, to take responsibility. Es ist die Chance, auf die ich gewartet habe. Und ich darf es nicht verbocken. Verbocken. Etwas falsch machen. To screw something up, to make a mess of something, or to mess up. So Kyla says that now she is in charge for the wedding and she doesn't want to mess it up because of anything or someone. Und ich darf es nicht verbocken. Ihr zwei müsst also verschwinden. Verschwinden means to disappear, to vanish, to go away. Verschwinden Sie, get away. Der Schnee wird bald verschwinden. The snow will soon disappear. Wisst ihr was? Ihr wollt doch hier bleiben. Von mir aus. Unter einer Bedingung. Unter einer Bedingung means with one condition or there is one condition. Ich mache es unter einer Bedingung. I'll do it under one condition. Ihr beide müsst mir beweisen, dass ihr euch vertragen könnt. Beweisen means to prove, to show. Sich vertragen, to live in harmony, to get along. Here Kyla says, you have to prove that you can get along. Und wenn ihr das hinbekommt, dürft ihr bleiben. Hinbekommen means to manage to fix something through skills. Collocations. Etwas gut, schnell, richtig hinbekommen. Ich bekam nicht einmal den Krawattenknoten richtig hin, so sehr zittern meine Hände. I couldn't even get the tie not right, so my hands trembled. The synonym is hinkriegen. Both can be used interchangeably. Haben wir einen Deal? Euer Fahrer holt euch um 9 ab. Seid pünktlich.